Jan, haben Hornhautverkrümmung getrunken. Oh, ja, ich glaube, ja. Na, Hornhaut gibt's nur Vorhautverkrümmung dann. Also, das gibt's hier bei uns vielleicht. Ja, ich merk das, ja. Sag mal, du hast bestimmt auch so ein richtiges Prachtexemplar in deiner Hose, hm? Ja, das ist, ähm, tschau. Ja. Na, der Hengst aus dem Norden, ne? Kann ich mir schon vorstellen. Ja.